Halleluja. Wir singen Amen. Wir singen Halleluja. Halleluja, Amen. Wir singen Halleluja. Wir singen Amen. Wir singen Halleluja. Wir singen Amen. Wir preisen Hosanna. Wir preisen Amen. Wir preisen Hosanna. Halleluja, Amen. Wir preisen Halleluja. Wir preisen Amen. Wir preisen Halleluja. Halleluja, Amen. Halleluja, Hosanna. Halleluja, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, wir preisen dich. Hosanna, du bist wunderbar. Hosanna, du bist unser Gott. Hosanna, wir rufen dich. Hosanna, Hosanna, hey. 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 Hosanna, Hosanna, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, du bist unser Gott. Hosanna, du bist unser Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, Halleluja, sag ich euch, Halleluja, Hosanna, Halleluja, Hosanna, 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 Halleluja, Hosanna, Hosanna. Hosanna, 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 Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Seigneur, merci. Parce que tu es Dieu, tu ne changes pas. Denn du bist Gott, du änderst dich nicht. Merci pour ta grâce. Danke für deine Gnade. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Aujourd'hui, Heute est-ce qu'on peut acclamer encore pour le Seigneur? lass uns den Herrn einen Applaus erneut geben. Nous allons nous exhorter Heute wollen wir einen Impuls machen la restauration de la gloire de Dieu. über das Thema die Wiederherstellung der Herrlichkeit Nous Gottes. serons plus en prière Es wird eher Gebet heute et geben nous allons parler seulement un peu. und wir werden kurz reden. Notre thème de la prière, c'est dans 2 Chroniques 7, Das Thema für unser Gebet befindet sich in 2. Chronik, versets 14 à 16. Kapitel 7, Vers 14 bis 16. La Bible dit ceci. Steht in der Bibel 2 geschrieben. Chroniques 7, le verset 14 à 16. 2. Chronik, Kapitel 7, Vers 14 bis 16. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, s'humilie et prie, cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai du ciel. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes yeux seront ouverts désormais et mes oreilles seront attentives et à la prière faite en ce lieu. Maintenant, je choisis et je sanctifie cette maison pour que mon nom y réside à jamais. Et j'aurai toujours là mes yeux et mon cœur. Amen.
2. Chronik, Kapitel 7, Vers 14 bis 16. Und mein Volk, über dem mein Name ausgerufen worden ist, sich demütigt, und sie beten und suchen mein Angesicht und kehren um von ihren bösen Wegen, so will ich es von Himmel her hören und ihre Sünde vergeben und ihr Land heilen. So sollen nun meine Augen offen stehen und meine Ohren achten auf das Gebet an diesem Ort. Ich habe nun dieses Haus erwählt und geheiligt, dass mein Name ewiglich dort sein soll, und meine Augen und mein Herz sollen da sein, alle Tage. Amen. Depuis le jardin d'Éden, Dieu voulait vivre avec l'homme. Also schon im Garten Eden wollte Gott mit dem Mensch zusammenwohnen. Si l'homme est l'image de Dieu, Und wenn der Mensch das Bild Gottes ist, c'est parce que Dieu a mis en lui son esprit. ist es, weil der Herr in dem Mensch seinen Geist einfach ausgeschüttet hat. Et le but de Dieu que l'homme l'adore. Und das Ziel Gottes war es, dass der Mensch ihm anbetet. Voilà pourquoi le Seigneur s'est servi de plusieurs moyens de tabernacle pour seulement amener ses peuples d'adorer le Seigneur. Daher hat der Herr wirklich verschiedene Wege und Mittel gebraucht, um das Volk dazu zu bringen, ihm anzubeten. Et David même voulait construire le temple pour Dieu pour un seul but, un lieu pour l'adorer, pour le rendre culte. Und David wollte einen Tempel für den Herr bauen, damit es zu einem Ort sein wird, wo der Herr allein angebetet sein wird. Et c'est comme ça que Salomon avait bâti le temple pour l'Éternel. Und so hatte Solomon den Tempel ausgebaut. Cela veut dire pour Salomon, il voulait un lieu qu'on peut adorer, qu'on peut prier, qu'on peut célébrer le Seigneur. Es heißt für Solomon, er wollte einfach einen Ort, wo der Herr gebetet sein könnte, wo der Herr angebetet auch sein könnte und wo der Herr gelobt sein könnte. L'église, c'est un lieu, nous ne venons pas pour montrer nos capacités, nos habits, nos beautés, mais c'est un lieu, nous venons plutôt pour adorer l'Éternel. Die Gemeinde ist nicht ein Ort, wo wir kommen, um unsere Fähigkeiten zu zeigen. Es ist nicht ein Ort, wo wir kommen, um unsere Schönheit zu zeigen, sondern es ist der Ort, wo wir den Herr anbeten können. C'est un lieu où les gens viennent décharger leur fardeau. Es ist ein Ort, wo die Menschen von deren Last freigesetzt sein sollen. C'est un lieu où le pécheur reçoit le pardon. Es ist ein Ort, wo der Sündiger einfach die Vergebung für seine Sünde empfängt. Parce que Salomon le dit dans sa prière. Denn Solomon sagte es in seinem Gebet. Il dit ceci: Er sagte Folgendes: si mon peuple s'humilie, Und wenn mein Volk sich demütigt, il s'abaisse wenn mein Volk sich demütigt devant sa face, vor dem Angesicht se Gottes, détourne de leurs mauvaises voies. und wenn sie umkehren von all die bösen Wege, Il parle dans le temple de Dieu. und er redete aber im Tempel Il dit: je Gottes. vais leur exaucer là-haut. Er sagte, ich werde ihnen von oben C'est erhöhen. ça, c'est le Seigneur. Und das ist das, was der Herr sagte. Et je leur pardonnerai les péchés. Und ich werde deren Sünde vergeben. Nous ne pouvons pas venir à l'église avec nos mauvaises attitudes, la colère, s'il y avait des problèmes que nous avons commis même dans nos maisons. Et tant que nous venons à l'église, quand nous rentrons, tout cela doit être acquitté. Wir können nicht in der Gemeinde kommen mit unseren schlechten Eigenschaften, mit Wut oder mit Neigung und wir gehen wieder nach Hause, wie wir waren. Es geht nicht. Wenn wir in der Gemeinde kommen, dann sollen unsere Charakter sich verbessern. Voilà pourquoi parfois j'ai du mal à accepter quelqu'un qui prie le Seigneur, qui vient à l'église, mais où sa vie, son caractère ne se transforme pas. Deswegen fällt es mir manchmal schwer, es anzunehmen, dass jemand betet und dass jemand der Herr dient, aber sein Leben, sein Charakter bleibt einfach das Gleiche. Où la vie de péché peut se trouver encore en lui ou en elle. Oder das Leben mit Sünde befindet sich noch in dieser Person. Cela veut dire sa place, il n'y a pas sa place à l'église. Es heißt, diese Person hat keinen Platz in der Gemeinde On ne noch. peut pas trouver à l'église les orgueillés, Wir können nicht in Gemeinde hochmutige Menschen les finden. gens qui murmurent contre les autres, Menschen, die murmeln gegen andere Personen. les gens qui disputent.
Menschen, die sich streiten. Ils pouvaient avoir ces gens, mais lorsqu'ils se trouvent à l'église, c'est un lieu qui doit être transformé. Solche Menschen gibt es, aber wenn sie in der Gemeinde kommen, dann sollen sie in der Gemeinde Umwandlung erleben. Voilà pourquoi ma prière ce soir, Daher mein Gebet heute toi qui Abend m'écoutes, zu dir, der zuhört, que tu te détournes de toutes mauvaises ist, voies, dass du wirklich umkehrt vor alle deine böse Wege, afin que le Seigneur te pardonne et t'exauce. damit der Herr dich deine Sünde vergibt, aber auch damit der Herr dein Gebet erhöht. Elle dit, je les guérirai. Sagt, ich werde sie heilen. Elle dit, mes yeux seront ouverts désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ce lieu. Und sagte noch dazu, meine Augen werden geöffnet und meine Ohren werden das Gebet zuhören, was in diesem Ort gemacht sein wird. Cela veut dire que ce n'est pas le fait d'être à l'église et prier que le Seigneur exauce ou écoute la prière. Es heißt, die Tatsache, dass wir in der Gemeinde sind, die Tatsache, dass wir hier beten, bedeutet nicht desto facto, dass der Herr unsere Gebet erhört und zuhört. Mais le Seigneur a montré quel type de l'église qui peut exaucer à leur prière. Aber der Herr zeigte, was für eine Gemeinde kann sein Gebet erhöhen sehen. C'est une église où les gens qui se trouvent dedans, qui sont transformés. Es ist eine Gemeinde, worin die Menschen umgewandelt sein werden. C'est une église où les membres qui se trouvent dedans, le Seigneur est capable d'écouter même leur prière. Es ist eine Gemeinde und in solche Gemeinde wie der Herr die Gebet erhöhen. Et en ce lieu, Und in diesem il a Ort dit qu'il exaucerait. hat gesagt, wird die Gebeten erhöhen. Amen. Amen. Et il dit ceci, Und sagte noch dazu, et il a choisi dass das Ort auserwählt de sanctifier la maison de Dieu. und dass das Ort geheiligt hat. Cette maison doit être sanctifiée. Dieses Haus sollte geheiligt werden. Quand nous parlons de la sanctification de la maison, Wenn wir darüber sprechen, dass das Haus geheiligt sein ce n'est pas sollte, que la maison que Salomon avait bâtie. ging es nicht um das Haus, was Solomon gebaut hatte. Parce que Dieu n'habite pas dans de maisons construites par de mains des hommes. Denn der Herr wohnt nicht in Häusern, die von Menschen gebaut sein wurden. Mais une église sanctifiée, Aber eine geheilige Gemeinde c'est une église où ses membres sont sanctifiés. ist eine Gemeinde, worin die Mitglieder auch in Heiligkeit C'est cette leben. église-là que nous pouvons appeler, c'est une église qui marche dans la crainte ou une église qui marche dans la sainteté de Dieu. Über eine solche Gemeinde können wir sagen, ja, die Gemeinde lebt in Furcht Gottes, die Gemeinde lebt in Heiligkeit. Il n'y a pas de condition en dehors de vivre la sanctification pour être en communion avec Dieu. Es gibt keine anderen Bedingungen, außer in Heiligkeit zu leben, eine Gemeinschaft mit dem Herrn zu pflegen. La gloire de Dieu, on ne cherche pas la gloire de Dieu. Die Herrlichkeit Gottes sucht man nicht. Mais Dieu répand sa gloire là où il veut, là où il se retrouve. Aber der Herr lässt seine Heiligkeit fließen, da wo sich befindet, da wo gehört sein Ce n'est wird. pas le fait que tu dis, Seigneur, je veux voir ta gloire, que la gloire de Dieu va se manifester. Es ist nicht, weil du sagst, Herr, ich möchte deine Herrlichkeit sehen, dass du die Herrlichkeit Gottes sehen wirst. Mais c'est le fait que ce que tu es attire la gloire de Dieu. Aber es ist die Tatsache, dass das, was du bist, die Herrlichkeit Gottes anzieht. Et c'est la sanctification. Und das ist die Heiligkeit. C'est le détournement de mauvaises Es voies. ist das Umkehren von bösen Wegen. C'est ça qui est la seule connexion de la gloire de Dieu. Das ist einfach die einzige Verbindung zu der Herrlichkeit Gottes. C'est ce genre de prière que le Seigneur peut écouter et qui peut exaucer. Und es ist ein solches Gebet, was der Herr zuhören kann und erhöhen kann. Et c'est dans ces endroits, c'est dans des endroits pareils que Dieu peut habiter et demeurer. Und es ist in solchen Orten, wo der Herr wohnen und bleiben kann. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Können wir der Herr einen Applaus geben? Je vais prier. Ich werde beten. Seigneur, nous te disons grandement merci. Herr, wir danken dir so sehr. Parce que c'est toi qui es capable de restaurer ta gloire. Denn du bist derjenige, der seine Herrlichkeit wiederherstellen kann. Nous avons besoin de toi. Wir brauchen dich.
Et nous prions tout ce qui nous empêche de vivre ta gloire. Und wir beten, oh Herr, dass alles, was es verhindert, dass wir deine Herrlichkeit Que tu sehen, mets ça à nu devant nous dass es wirklich ja, vor unsere Augen kommt et nous soyons prêts à accepter la transformation qui vient de toi. und dass wir bereit sein werden, die Umwandlung anzunehmen, die von dir herkommt. Sanctifie ton Église Heilige deine Gemeinde, o Herr, et exauce nos prières. und erhört unsere Gebete. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. On acclame pour le Seigneur. Lass uns der Herr einen Applaus geben. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gesegnet. Il est merveilleux. Er ist wunderbar. C'est celui qui nous aime Er ist derjenige, der uns liebt. et son amour est tellement